السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज जिन सहाबा का मैं जिक्र करूंगा Ich werde heute über einige Gefährten von Badr erzählen und der erste Name ist von Tufail bin Haris. Hazrat Tufail bin Haris gehörte den Quraysh an. Sein Vater hieß Suhaila, die Mutter hieß Suhaila bint Usay. Und nach der Hijra von Medina hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hazrat Tufail bin Haris und Hazrat Munzir bin Muhammad und nach einigen anderen Überlieferungen auch mit Hazrat Sufyan bin Nasr hatte er ihn verbrüdert. Hazrat Tufail bin Haris hatte einen Bruder Ubaidah und Hussein und nahm mit diesen an der Schlacht von Badr teil. Genauso nahm er an der Ghazwa Uhud und Khandaq teil und an allen Schlachten, an denen der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dabei war, hatte er die Möglichkeit mit teilzunehmen. Er verstarb im Alter von 70 Jahren im Jahr 32 nach der Hijra. Der zweite Gefährte ist Hazrat Sulaim bin Amr Ansari. Seine Mutter hieß Sulaim und er gehörte dem Stamm Banu Salama an und nach einigen Überlieferungen hieß er Suleiman bin Amr. Er hatte in Aqba mit 70 weiteren Gefährten das Bait abgeleistet und nahm an der Schlacht von Badr und Uhud teil und verstarb in der Schlacht von Uhud. Mit ihm zusammen war sein Sklave auch anwesend. Der nächste Gefährte ist Sulaim bin Haris Ansari. Auch er gehörte dem Stamm Khazraj und davon der Familie Banu Dinar an. Über ihn wird erzählt, dass seine Familie Banu Dinar, dass er ein Sklave dieser Familie gewesen ist und man sagt auch, dass er der Bruder von Zahaq bin Haris ist. Gemäß den Informationen, die vorhanden sind, sind beide Überlieferungen jedenfalls vorhanden. Er nahm an der Schlacht von Badr und Uhud teil und verstarb in der Schlacht von Uhud. Danach ist Sulaim bin Hanan Ansari. Seine
Mutter war Suleika bint Malik. Hazrat Anas bin Malik, er war der Onkel mütterlicherseits von Anas bin Malik und der Bruder von Sulaim und Haram. Haram war die Frau von Ubadah bin Sabit und Sulaim war die Frau von Talha Ansari, Abu Talha Ansari. Und der Sohn Hazrat Anas bin Malik, der Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Er war der Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Er nahm an der Schlacht von Badr und Uhud zusammen mit seinem Bruder Haram bin Milhan teil. Und beide verstarben in dem Ereignis von Bahri Mauna. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, als er auswanderte, und nach Bahri Mauna Munzir bin Amr Saidi kam, Amir bin Jafar kam zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und wollte ihm ein Geschenk geben. Der heilige Prophet weigerte sich, dieses anzunehmen und lud ihn zum Islam ein. Er nahm den Islam aber nicht an, entfernte sich aber auch nicht von dem Islam. Amir bat darum, wenn sie einige ihrer Gefährten mit mir schickten, dann hoffe ich, dass sie ihre Einladung annehmen werden. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, ich habe Angst, ich fürchte mich davor, dass Ahle Najr sie nicht lebendig wieder zurückschicken werden. Und ihnen vielleicht einen Schaden zufügen werden. Er antwortete, wenn jemand vor ihnen kommen wird, so werde ich ihnen Zuflucht gewähren. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam schickte 70 junge Männer, die als Rezitatoren des heiligen Koran galten, mit ihm. Und Hazrat Munzir bin Amr as-Saidi wurde zum Amir ernannt. Dieses Ereignis ist schon vorher zitiert worden. Es wurde darüber berichtet, als diese Menschen in Bahri Mauna kamen, beim Boden von Amir bin Sulaim, zwischen dem Boden von Amir und Bani Sulaim, und sie stiegen dort ab und legten ihre Kamele nieder und schlugen dort ein Lager auf. Sie schickten einen Mann zu Amir bin Tufail mit der Botschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Er hatte noch nicht die Botschaft vorgetragen, als er getötet wurde, und die Leute verweigerten sich, dem Ruf von ihm zu folgen. Er hatte die Stämme Sulaim bin Sumayya und andere Stämme gerufen, die mit ihm kamen und ihn zu ihrem Fürsten machten. Als Hazrat Haram verspätet war, kamen die Muslime hinterher und trafen auf die angreifende Truppe an. Sie umzingelten die Muslime. Die Feinde waren in Überzahl. Es gab eine Schlacht und alle Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam starben den Märtyrertod. Unter den Muslimen war Sulaim bin Milhan und Hakam bin Ghassan. Als diese umzingelt wurden, sagten sie: O Allah, außer dir sehen wir niemanden, der unseren Salam-Gruß an den Propheten schicken kann. Also sende unser Salam an den heiligen Propheten. Als Gabriel al-Islam dies an den heiligen Propheten überbrachte, sagte der heilige Prophet: Wa alayhimus Salam, auf sie sei ebenfalls Salam und Frieden. Also Munzir bin Amr sagte, wenn ihr wollt, dann werden wir euch Zuflucht gewähren, aber sie weigerten sich und trafen auf die Menschen und wurden getötet. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, sie kamen vor dem Tode, obwohl sie das wussten, haben sie dem Tod in die Augen geschaut mit Mut und Tapferkeit.
obwohl sie keine Mittel zum Krieg hatten und sie waren gar nicht mit dem Ziel des Krieges unterwegs. Dann geht es um Sulaim bin Qais, denn seine Mutter hieß Sulaim bin Khalid. Er war der Bruder von Khawla bin Qais, die Ehefrau von Hazrat Hamza. Und in der Schlacht von Badr und Uhud und Khandak, in allen Schlachten nahm er mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam teil. Er verstarb während der Ära von Hazrat Usman radhiyallahu ta'ala anhu. Ein weiterer Gefährte war Sabit bin Saliba. Sein Name war Sabit bin Saliba. Die Mutter hieß Unas bint Saad und er gehörte dem Stamm Banu Uzra an. Sein Vater Salba bin Zaid wurde auch Al-Jaza genannt. Aufgrund seiner Tapferkeit und seines Mutes wurde er so genannt. Und deswegen wurde auch Sabit Al-Jaza genannt. Sabit bin Salibas Nachkommen, zu seinen Nachkommen gehören Abdullah und Haris. Die Mutter war Umamma bint Usman. Sabit war mit den 70 Gefährten in dem Bait, in dem Treugelübde von Akhbasaniya anwesend, und er nahm an der Sulh Hudaybiyah, Ghazwa Badr, Ghazwa Uhud, Fatah Makkah, Ghazwa Taif teil, und an der Schlacht von Taif verstarb er den Märtyrertod. Ein weiterer Gefährte ist Samak bin Saad. Sein Vater war Salih bin Saliba, Noman bin Bashir. Das Vater war sein Bruder, Bashir bin Sabit. Er nahm mit seinem Bruder Bashir an der Schlacht von Badr teil und ebenso nahm er an der Schlacht von Uhud teil. Er gehörte dem Stamm der Khazraj an. Ein weiterer Gefährte ist Jabir bin Abdullah bin Riyaz. Hazrat Jabir gehört zu den 6 Ansar, die als allererstes in Mekka den Islam annahmen. Hazrat Jabir nahm an Badr und Uhud und allen anderen Schlachten mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam teil. Vor dem Bait von Aqba Ula hatte er in Mekka den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam aufgesucht und das waren 6 Ansar, die den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam trafen. Das waren die folgenden: Usad bin Zarara, Auf bin Haris, Rafi bin Malik bin Ajlan, Qutba bin Amir bin Hadida und Uqba bin Amir bin Nabi und schließlich Jabir bin Abdullah bin Riyah. All diese Gefährten nahmen den Islam an. Als sie nach Medina zurückkehrten, überbrachten sie die Botschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sprachen über ihn mit den Bewohnern von Medina. Und das wurde bereits beim Gefährten Aqba bin Amir erzählt. Ich werde das kurz wiederholen. Als diese Menschen sich vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam verabschiedeten, sagten sie zu ihm: Die Bürgerkriege haben uns sehr geschwächt. Es gibt großen Zwist und Streit unter uns allen. Und wenn wir nach Yasrib zurückkehren, wollen wir Tabligh machen und über den Islam berichten. Und es kann sein, dass Allah durch ihre Botschaft und unser Tabligh uns wieder vereint. Und wenn wir zusammen sein werden,
dann werden wir ihnen in jeder Hinsicht helfen können. Diese Menschen gingen zurück und durch sie wurde in Yasrib der Islam verbreitet. Dieses Jahr verbrachte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in Mekka unter Furcht, aber auch unter Hoffnung. Und man war gespannt, dass diese 6 Gefährten, die das Bait abgeleistet hatten und zurückgingen, was mit ihnen passieren würde. Würden sie Erfolg bekommen in Yasrib? Gäbe es einen Funken der Hoffnung dort? Denn alle anderen Städten und Orte waren dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam verschlossen und die Feindschaft gewann Oberhand. In Mekka, die Fürsten von Taif, all diese hatten die Mission des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam stark verleugnet, und auch die übrigen Stämme waren dabei, den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ganz stark zu verleugnen. Durch das Bad dieser Menschen gab es einen Funken Hoffnung in Medina. Aber das war keine große Hoffnung. Wer hätte sagen können, dass diese 6 Menschen die Schwierigkeiten, die auf sie zukämen, dass sie mit diesen fertig werden könnten, wenn die Feinde irgendwas sich vornehmen würden. Sie gingen zurück und machten das Tabligh, und während dieser Zeit vergrößerte sich die Feindschaft der Menschen aus Mekka von Tag zu Tag. Und die Menschen waren voller Überzeugung, dass der Islam nun heute vernichtet werden konnte, denn wenn der Islam Mekka verlassen würde, dann wäre es schwer geworden, den Islam aufzuhalten. Deswegen wurde die Feindschaft in Mekka sehr groß, aber trotz dessen hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und seine aufrichtigen Gefährten, die Muslime, waren wie eine bleierne Wand und verteidigten ihre Botschaft und es gab keine Sache, die sie von der Botschaft und von der Einheit Gottes und der Lehre des Islams aufhalten konnte. Das war eine sehr sensible Zeit für den Islam. Es gab Hoffnung, es gab Furcht. Die Menschen, die nach Medina gingen, man war gespannt, was passieren würde. Im nächsten Jahr kam wieder eine Delegation von Medina zum Hajj. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ging voller Freude aus seinem Haus und ging nach Aqba und schaute sich um, und sein Blick fiel auf eine kleine Gemeinde von Yasrib, und sie alle erkannten ihn und kamen zu ihm. Voller Liebe und Aufrichtigkeit gingen sie zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 6 dieser Menschen waren genau die, 5 dieser Menschen waren die das Bad abgeleistet hatten, und 7 waren neue Menschen, und es waren Menschen sowohl von Aus als auch von Khazraj, von den beiden Stämmen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam trennte sich von den Menschen und ging in ein Tal mit diesen Menschen. Und diese Delegation von 12 Menschen berichteten dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam über Yasrib. Und all diese Menschen leisteten das Bait an der Hand des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ab, den Treueeid. Und dieses Bait war sozusagen ein Grundstein für den Islam in Yasrib. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nahm das Bait mit den folgenden Worten ab. Er sagte: Wir werden Gott als den einen Gott annehmen, werden keinen Götzendienst leisten, werden nicht stehlen, werden nicht Unzucht
und Ehebruch betreiben. Wir werden uns vor Mord hüten. Wir werden niemandem etwas Falsches anlasten und werden sie in jeder Sache gehorchen. Nach dem Treueeid sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Schaut, wenn ihr voller Aufrichtigkeit und voller Wahrheit diesem Gelübde folgen werdet, dann werdet ihr das Paradies erlangen. Und wenn ihr schwach werdet, dann liegt eure Sache bei eurem Herrn. Er wird tun mit euch, was er möchte. Und diese Menschen erfüllten ihren Treueeid und bewiesen diesen. Sie bewiesen diesen nicht nur, sondern zeigten ein großes Maß an Vorbild und für andere. Und wenn wir die Geschichte des Islams in Medina betrachten, dann fällt uns dies auf. Also Munzir bin Amr bin Khunais war ein Gefährte, über den berichtet wird. Sein Pseudonym war Unico Bilmaut, das heißt derjenige, der dem Tode in den Augen schaut. Er hieß Munzir, sein Vater hieß Amr, er gehörte dem Khazraj-Stamm und der Familie Banu Sada an, hatte an dem Beit Akbar, also an dem Treueeid von Akbar, teilgenommen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat Hazrat Munzir bin Amr und Saad bin Ubada sie zum Naqib ihrer Familie ernannt, also zum Fürsten ihrer Familie oder zum Aufseher ihrer Familien. Während der Zeit der Jahiliya, also vor dem Islam, konnte er auch schon lesen und schreiben. Hazrat Munzir und Hazrat Ulaib wurden zu Brüdern vom heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ernannt. Er nahm an der Schlacht von Badr und Uhud teil, also Hazrat Munzir. Über Hazrat Munzir bin Amr, steht in Sirat Khatam Nabin, Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib hat geschrieben, dass er der Familie Banu Saida angehörte. Er war ein sehr mystischer Mensch und verstarb beim Ereignis von Bahri Mauna, worüber schon berichtet wurde. Etwas werde ich auch aus der Sicht von Munzir bin Amr erzählen, zusammenfassend, aus Sirat Khatam Nabiyyin. Die Stämme Sulaim und Utfan, das waren Stämme, die im Zentrum von Arabien waren, und mit den Quraysh von Mekka waren sie verbündet gegen die Muslime. Sie waren mit ihnen verbündet und schmiedeten Pläne, wie man den Islam beseitigen könne, und ihre Aktivitäten wurden größer, und ganz Arabien war langsam voll von dem Gift der Feindschaft des Islam. In diesen Tagen gab es eine Person, Abu Bara Amir, der ein Fürst von Banu Amir im Zentrum Arabiens war, und er kam zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wie vorher schon berichtet wurde. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam überbrachte ihm die Botschaft des Islams, und scheinbar hörte er voller Aufmerksamkeit zu, aber nahm den Islam nicht an. Danach, wie berichtet wurde, sagte er zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Schicken Sie mir einige Gefährten mit nach Najd, und sie werden unter den Ahl Najd den Islam verbreiten und die Botschaft des Islams verbreiten. Und dann sagte er auch: Ich hoffe, dass die Menschen von Najd sie nicht ablehnen werden. Aber der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Ich habe kein Vertrauen an Ahl Najd. Und Abu Bara sagte: Fürchten Sie nicht, fürchten Sie sich nicht, ich bin derjenige, der Sie beschützen wird. Und Sie werden mit mir gehen.
Abu Bara war ein Fürst eines Stammes und hat viel Einfluss, und deswegen glaubte der heilige Prophet Muhammad ihm und schickte eine ganze Jamaat in Richtung von Najad. Hazrat Mir Bashir Ahmad Sahib schreibt, das ist eine Überlieferung der Geschichte, aber in Bukhari heißt es, dass die Stämme Rel und Saman etc., dass einige von ihnen zum heiligen Propheten kamen und den Islam annehmen wollten und sagten, dass schicken Sie eine Delegation beziehungsweise helfen Sie uns gegen die Menschen, die gegen den Islam sind. Und wie er helfen soll, das ist nicht bekannt. Jedenfalls baten sie darum, dass einige Menschen geschickt werden sollen, woraufhin der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam diese Truppe schickte, über die berichtet wurde. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt, unglücklicherweise gibt es auch Vermischungen in Bukhari über dieses Ereignis, und deswegen weiß man nicht aus der Geschichte und aus Bukhari genau, was die Wahrheit ist, aber es gibt auch eine Lösung dafür. Er sagt, etwas kann voller Überzeugung gesagt werden, nämlich, dass die Stämme Rel und Sakwan etc. zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam kamen und darum baten, einige Gefährten mitzuschicken. Und wenn man beide Überlieferungen vergleicht, dann passt das insofern zusammen, schreibt der Mirza Bashir Ahmad Sahib, wenn man sie passend macht und wenn man sie beide vergleicht und wie sie beide zusammenhängen können, dann könnte es sein, dass Rel und Sakwan, die Stämme, dass Abu Bara Amri, der Fürst von einem Stamm, auch mitkam und er als Repräsentant dieser Stämme zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam kam und mit ihm redete. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam antwortete gemäß der Geschichte, dass ich Al-Najad nicht vertraue. Und wenn er antwortet, dass sie keine Furcht haben sollen, ich garantiere den Frieden ihrer Gefährten, das zeigt, dass Abu Bara auch, dass er nicht alleine war, sondern Menschen von Rel und Sakwan mit ihm waren, weswegen der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam voller Sorgen war. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte in Monat Safar, 4. Jahr nach der Hijra, die Bitte akzeptiert und eine Gruppe von Gefährten unter der Leitung eines Gefährten geschickt. Es waren 70 Gefährten, fast alle waren Rezitatoren des Heiligen Koran. Als sie an der Stelle kamen, die aufgrund eines Brunnens als Bahre Mauna bekannt ist, kam eine Person, Haram bin Milhan, der Onkel von Anas bin Malik, und ging nach vorne, um die Botschaft des heiligen Propheten vorzutragen, dem Neffen von Amir, der zum heiligen Propheten gekommen war, und alle anderen Gefährten blieben zurück. Als Haram bin Milhan die Botschaft des heiligen Propheten als Botschafter verbreitete und dahin kam, fingen sie an, heuchlerisch zu werden, aber blieben dann sitzen. Und wie eben berichtet wurde, einige Unruhestifter machten ein Zeichen, und ein Mensch kam von hinten und griff ihn an mit einem Speer und tötete ihn. Haram bin Milhan hatte auf der Zunge die folgenden Worte. Er sagte: Allahu Akbar Fusto wa Rabbil Kaaba. Allah ist der Größte, ich schwöre bei Gott, ich habe mein Ziel erreicht. Amr bin Tufail genügte nicht der Tod des Botschafters des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, sondern stachelte die Menschen an,
auch die anderen Muslime anzugreifen. Aber wie eben berichtet wurde, sie wollten dies nicht tun. Aber eine weitere Sache, die hier berichtet wurde, ist, sie sagten, wir werden nicht die Muslime angreifen, weil Abu Bara gesagt hatte, dass ich garantiere, dass ihnen nichts passieren wird. Und der Stamm sagte, wenn Abu Bara garantiert hat, dann werden wir auch nicht angreifen. Aber der andere Stamm, Banu Rail und Banu Zakwan etc., die anwesend waren, gemäß der Überlieferung von Bukhari kamen sie auch als Delegation zum Heiligen Propheten. Er nahm sie mit sich und all diese Menschen gingen zu dieser kleinen Gruppe von Muslimen und griffen sie an. Und als die Muslime sahen, dass diese wilden Tiere zu ihnen kamen, sagten sie, wir wollen nicht kämpfen. Wir sind gekommen, um die Botschaft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam weiterzugeben. Das ist die Aufgabe, die wir haben. Und wir haben uns nicht vorgenommen, mit euch zu kämpfen. Aber niemand hörte zu und sie wurden allesamt getötet und zu Märtyrern gemacht. In der Geschichte heißt es, als Jibrail a.s. über die Märtyrer von Bahr Mauna dem heiligen Propheten berichtete, sagte der heilige Prophet über Munzir bin Amr, über den gerade berichtet wird. Also Munzir bin Amr wusste, dass jetzt der Märtyrertod kommen wird, hat er gekämpft und den Märtyrertod angenommen. Deswegen wurde er Munik lil Yamut genannt, derjenige, der dem Tod in die Augen schaut. Hazrat Munzir bin Amr war derjenige, dem die Leute sagten, wir können dir Flucht gewähren, wenn du willst, Zuflucht gewähren. Aber er verweigerte dies. Und Hazrat Sahal berichtet, als Abu Usaid, sein Sohn, bei ihm ein Sohn geboren wurde, wurde er zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gebracht. Der heilige Prophet nahm ihn in den Schoß. Also Abu Usaid saß dort und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam beschäftigte sich in einer anderen Arbeit und Abu Usaid zeigte den Leuten an, dass sie ihn holen sollen und die Menschen nahmen ihn von seinem Schoß. Als er frei war, der heilige Prophet fragte er, wo ist das Kind hin? Also Abu Usaid sagte, O Prophet Allahs, wir haben ihn nach Hause geschickt. Der heilige Prophet sagte, wie habt ihr ihn genannt? Abu Usaid sagte, wir haben ihn so und so genannt. Der heilige Prophet sagte, nein, nennt ihn Munzir. Und der heilige Prophet nannte ihn an dem Tage Munzir. Das ist nicht der Munzir, über den gerade berichtet wird. Und die Kommentatoren sagen, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihn Munzir nannte, weil der Onkel von ihm, Munzir bin Usaid hieß, Munzir bin Amr hieß. Das war der Onkel von Abu Usaid, der in Bahr Mauna starb. Und deswegen nannte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam das Kind so, damit er in die Fußstapfen von ihm treten möge. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wollte die Namen dieser Märtyrer am Leben halten und nannte die Kinder ihrer Familien nach ihnen. Hazrat Mabed bin Abad war ein Gefährte. Sein Pseudonym war Abu Hunayza. Sein Vater war Abad bin Qushayd. Mabed bin Abad wird auch Mabed bin Abada oder Mabed bin Amara genannt. Er gehörte dem Stamm Khazraj und dort einer Familie an. Er heißt Abu Hunessa. Sein Künstlername ist Abu Khumesa oder Abu Hunessa oder Abu Usaima. Es gibt verschiedene Überlieferungen. Er nahm an der Schlacht von Badr und Uhud teil. Ein weiterer Gefährte ist Hazrat Abi bin Abi Zaqba Ansari. Er hieß auch Sinan bin Ubaid. Er starb in der Ära von Hazrat Umar radiallahu anhu.
Der Vater von Hazrat Adi, Abi Zarqa, hieß auch Sanan bin Subaid al-Salika. Er gehörte den Ansar Juhayna an. Während der Schlacht von Badr und Uhud und Khandaq nahm er teil an allen Schlachten, an denen der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam teilnahm, begleitete er ihn. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte ihn Hazrat Baswas bin Amr mit Hazrat Baswas bin Amr geschickt, um Informationen zu holen während der Schlacht von Badr zu Abu Sufyans Gruppe, und sie gingen bis an die Küste, bis ans Ufer, und sie beobachteten, wie die Menschen kamen, um Wasser zu holen. Eine Person, die dort stand, ein Mann. Beide Gefährten hörten die Frauen sagen, zwei Frauen sagen, dass morgen oder übermorgen die Delegation kommen wird und ich werde dann meine Schulden begleichen. Das waren Informationen, die sie sammelten. Majdi sagte, ja, du hast recht. Und dann gingen sie weg von den Frauen. Hazrat Adi und Hazrat Basbas hörten zu. Als beide zu ihnen gingen, hörten sie zu. Und sie kamen zurück und berichteten dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam darüber, dass sie dies gehört haben, dass zwei Frauen dies gesagt haben, dass eine Delegation kommen wird, und das war die Delegation der Ungläubigen. Und so konnten sie die Informationen sammeln, und sie wussten, dass diese Information sehr wichtig war, was diese beiden Frauen sprachen. Das war scheinbar eine sehr harmlose Sache, aber eine sehr wichtige Information. Ein weiterer Sahabi ist Rabi bin Ayaz. Er gehörte den Ansar Banu Lahzan an, unter den Khazraj. Mit seinem Bruder Warqa bin Ayaz und Amr bin Ayaz nahm er an der Schlacht von Badr teil, und ebenso nahm er an der Schlacht von Uhud teil. Ein weiterer Gefährte hieß Umair bin Amir Ansari. Sein Pseudonym war Abu Daud, und der Vater war Amir bin Malik. Der Vater von Umair war Amr bin Malik. Seine Mutter war Naila bint Abi Asim. Hazrat Umair gehörte den Banu Khazraj an. Er wird auch als Abu Daud bezeichnet. Er nahm an der Schlacht von Badr und Uhud mit dem heiligen Propheten teil. Amara überliefert, dass Abu Daud Mazani zum Beit Akbar kommen wollten, und sie nahmen wahr, dass die Menschen schon das Beit geleistet haben, und sie machten das Beit später. Bei einem Rib, gemäß einer Überlieferung, war es Umair bin Amir, der Abu Bakhtari tötete. Ein weiterer Gefährte ist Hazrat Saad Mawla bin Hatib bin Abi Balta. Er gehörte dem Banu Kalb an. Hazrat Saad bin Khawla war ein befreiter Sklave. Hazrat Saad bin Khawla bin Khawli ist der Name, Khawli. Er gehörte den Banu Kalb an, aber es gibt eine andere Überlieferung, die sagt, dass er den Banu Hazraj angehörte. Hazrat, er kam als Sklave zu Hatim bin Abi Balta.
Und er nahm an der Schlacht von Uhud und Badr teil, und in der Schlacht von Uhud verstarb er den Märtyrertod. Hazrat Umar hatte den Sohn von Hazrat Saad, Abdullah bin Saad, mit den Ansar verbündet. Ein weiterer Gefährte war Abu Sinan bin Mehsan. Sein Vater war Mehsan bin Musan. Seine Kunia, sein Pseudonym war Abu Sunyan. Sein Name war Wahab bin Abdullah und seine Kunia war Abu Salam. Und Abdullah bin Wahab wird er auch genannt. Aber gemäß den geschichtlichen Überlieferungen hieß er Wahab bin Mehsan. Er war der Bruder von Okasha bin Mehsan. Er war älter als Okasha bin Mehsan und darüber wird überliefert, dass er ungefähr 2 Jahre älter war als Okasha. Einige andere Überlieferungen sagen, er war 10 oder 20 Jahre älter. Sein Sohn hieß Sinan bin Abu Sinan. Er nahm an der Schlacht von Uhud, Badr und Khandak teil. In einigen Überlieferungen heißt es, dass er als erstes das Bait bei Beit Rizwan leistete. Aber das scheint nicht richtig zu sein, weil er in der 5. Hijra im Alter von 40 Jahren schon verstorben war. Und sein Sohn, Sinan bin Abu Sinan, war es, der an dem Beit Rizwan teilnahm. Also Abu Sinan bin Mehsan verstarb, als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Banu Qurayza umzingelt hatte. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam begrub ihn in dem Friedhof von diesem Stamm. Ein weiterer Gefährte ist Sakan Ansari. Seine Kunia war Abu Zaid. Hazrat Qais Vater hieß Sakan bin Saura. Er gehörte den Khazraj, dem Ansar-Stamm an. Und Hazrat Qais war besser bekannt unter seiner Kunia, Abu Zaid. Und er nahm an der Schlacht von Badr, Uhud und an allen anderen Schlachten mit dem heiligen Propheten teil. Er gehört zu den Gefährten, die während der Zeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam den heiligen Koran gesammelt hatten, aufgeschrieben hatten. Hazrat Anas bin Malik sagt, dass in der Zeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam 4 Gefährten den Koran gesammelt hatten. Das waren Zaid bin Sabit, Maaz bin Jabal, Ubay bin Ka'b und Abu Zaid, also Qais bin Sakan. Und Hazrat Abu Zaid, über ihn sagt Hazrat Anas, er war mein Onkel. 8 Jahre nach der Hijra hatte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Abu Zaid bin Ansari und einen weiteren Gefährten mit zu den Söhnen eines Fürsten geschickt. Er hatte gesagt, wenn sie die Wahrheit bezeugen und Allah und dem Propheten folgen, wird Amr der Amir sein und Abu Zaid wird das Gebet leiten. Entweder hatte er mehr Wissen über den Heiligen Koran oder er war besser geeignet dafür und wurde dafür benannt. Beide stimmten zu und trafen Ubaid und Jafar und gaben ihnen den Brief des heiligen Propheten und sie nahmen den Islam an. Und dort luden sie die anderen Araber zum Islam ein und auch sie nahmen den Islam an. Durch das Tabligh. Nicht durch Mord und Totschlag und Schwert. Und diese Araber nahmen den Islam an. Amr und Abu Zaid blieben in Oman, bis der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam verstarb. Einige andere sagen, dass Abu Zaid davor schon in Medina war. Hazrat Qais, Märtyrertod.
geschah am Tag von Yom Wisr und es gab eine Brücke bei Firat bei der Schlacht gegen die Iraner zur Zeit von Hazrat Umar und es wird Yom Jasr genannt, dieser Tag. Dort verstarb er. Ein weiterer Gefährte hieß Hazrat Abul Yasr Ka bin Amr. Abul Yasr Ka bin Amr. Seine Kunia war Abul Yasr. Abul Yasr gehörte den Banu Salma an. Sein Vater war Amr bin Abad, die Mutter Nasiba bin Azar. Er nahm an dem Beit Aqba teil und auch an der Schlacht von Badr nahm er teil. Während der Schlacht von Badr hatte er Hazrat Abbas festgenommen. Er ist der Gefährte, der bei der Schlacht von Badr die Fahne der Götzendiener von der Hand von Aziz bin Amr nahm. Er war mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam auch an allen anderen Schlachten beteiligt. Nach dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nahm er auch an der Schlacht von Safin mit Hazrat Ali teil. Gemäß einer Überlieferung war Ubayd bin Aus derjenige, der Hazrat Abbas festnahm. Hazrat Ibn Abbas selbst hat überliefert, dass in der Schlacht von Badr derjenige, der Hazrat Abbas festgenommen hatte, Abul Yasr hieß. Abul Yasr war ein sehr dünner Mensch damals und bei der Schlacht von Badr war er 20 Jahre alt. Und Hazrat Abbas war ein Mensch mit viel mehr Körpermasse. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam fragte Abul Yasr, wie hast du Abbas festgenommen? Du bist ein sehr dünner Mensch und der hat sehr viel Körpermasse. Wie hast du ihn überwältigt? Und er sagte, O Prophet Allah sallallahu alaihi wasallam, ein Mann half mir, den ich vorher nicht gesehen hatte und auch nicht später sehen konnte. Er sah so und so aus. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, wahrlich zu dir ist ein ehrenwerter Engel gekommen, um dir zu helfen. Hazrat Ibn Abbas überliefert, dass am Tage von Badr der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, wer den Feind tötet, der wird dies und dies bekommen. Die Muslime töteten 70 Götzendiener und 70 Götzendiener wurden festgenommen. Also Abul Yasr nahm 2 Gefangene und sagte, O Prophet Allahs, sie hatten uns versprochen, wer tötet, wird dies und dies bekommen. Und ebenso, wer gefangen nimmt, wird dies und dies bekommen. Ich habe 2 Gefangene mitgebracht. Gemäß seiner Überlieferung war Abul Yasr derjenige, der Abu Bakhtari tötete. Hazrat Salama bint Makil sagt, ich war in der Sklaverei von Humam und hatte auch einen Sohn. Und seine Ehefrau hatte mir gesagt, als er starb, du wirst jetzt freigelassen. Sie sagt, ich ging zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und erzählte ihm alles. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte die Menschen, wer ist verantwortlich für die Hinterlassenschaft von Habab? Und man sagte ihm, sein Bruder Abul Yasr. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam rief ihn und sagte, verkaufe sie nicht, sondern befreie sie. Und wenn du erfährst, dass ein Sklave gekommen ist, komm zu mir. Ich werde dir einen anderen Sklaven geben. Und so geschah es. Sie wurde befreit vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und er gab ihm einen anderen Sklaven. Hazrat Mirza Bashir beschreibt in Sirat Khatam an-Nabiyyin über ein Ereignis, das Ubadah bin Walid berichtet. Einmal
trafen wir Abul Yasar, den Gefährten des heiligen Propheten, und ein Sklave war mit ihm, und wir sahen, dass er auf seinem Körper ein Tuch hat, ein Yemeni-Tuch und ein weiteres Tuch. Und ich sagte: Oh Onkel, warum hast du dies nicht so gemacht, dass du das wertvolle Tuch deines Sklaven, oder dass du ein Tuch des Sklaven nimmst und eins ihm gibst, damit ihr eine jeweils passende Kleidung tragt. Hazrat Abul Yasar sagt, der Überlieferer sagt, Abul Yasar nahm meinen Kopf und betete für mich und sagte: Oh mein Neffe, meine Augen haben gesehen und meine Ohren haben gehört und mein Herz hat dies wahrgenommen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Lasst eure Sklaven das essen, was ihr esst, und lasst sie das tragen, was ihr tragt. Und ich liebe es, dass ich unter den weltlichen Gütern meinen Sklaven das Gleiche gebe, was ich habe, statt am Tage des jüngsten Gerichts ich diesen Lohn nicht bekäme. Das waren die Menschen, mit denen Gott zufrieden war, die das Gebot des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam mit diesem Tiefsinn anschauten und immer bereit waren, das Wohlgefallen Allahs zu erlangen. Sie dürsteten danach. Hazrat Abul Yasar überliefert, dass jemand mein Geld hatte und er mir dies schuldete, und ich ging zu ihm und ich sagte ihm Salam und fragte, wo ist er? Und man antwortete ihm: Nein, niemand ist hier. Dann kam sein Sohn, er war noch nicht reif, er kam zu mir und ich fragte ihn: Wo ist dein Vater? Er sagte, er hat ihre Stimme gehört und ist zu meiner Mutter gegangen. Aufgrund ihrer Stimme hat er sich versteckt unter dem Bett. Und ich sagte: Komm heraus, ich weiß, wo du bist. Diesem Schuldner sagte er: Komm hinaus, ich weiß, wo du bist. Abul Yasar sagt, er kam hinaus. Ich fragte ihn: Warum hast du dich versteckt? Er sagte: Ich schwöre bei Allah, ich sage es dir und werde nicht lügen. Ich hatte Angst, dir irgendwas zu versprechen und dann dies nicht zu erfüllen. Und dass ich dir sage, dass ich dies dir dann und dann zurückgeben werde, aber dass dies nicht stimmt. Und er sagte: Sie sind der Gefährte des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und ich schwöre bei Allah, ich bin ein bedürftiger Mensch. Er sagte: Du schwörst bei Allah? Schwörst du bei Allah? Er sagte: Ja, ich schwöre bei Allah. Ich fragte ihn wieder: Schwörst du bei Allah, dass du bedürftig bist? Er sagte: Ja, ich schwöre bei Allah. Ich fragte ihn wieder: Schwörst du wirklich bei Allah? Er sagte: Ja, ich schwöre bei Allah. Hazrat Abu Yasar sagt, dass er das Papier nahm und dies vernichtete und sagte: Wenn du das zurückzahlen kannst, dann kannst du es gerne zurückzahlen, sonst bist du befreit davon. Ich bezeuge, er sagt, ich bezeuge, und er nahm seine Finger und legte sie auf die Augen, und dann sagte er: Das Gehör meiner Ohren, die Sicht meiner Augen, das Gehör meiner Ohren und mein Herz haben daran gedacht, dass ich bezeuge, ich sehe den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, als er diese Schrift vernichtete. Er sagt: Ich bezeuge, dass ich mit meinen Augen, mit meinen Ohren, mit meinem Herzen den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sehe. Und er sagte:
derjenige, der einem bedürftigen Menschen Zeit gibt oder ihm sogar dies befreit, Allah wird ihm Platz unter seinem Schatten gewähren. Deswegen habe ich dich von deiner Last befreit. Ich möchte den Schutz Allahs. Ein weiteres Beispiel der Gottesfurcht, der Ehrfurcht vor Gott. Der Wunsch war, dass Allahs Zufriedenheit mit ihnen sei. Hazrat Abul Yasar gemäß den Ahadith, er war sehr vorsichtig, was die Ahadith angeht. Und er nahm seine Hand und sagte, diese Ohren haben dies gehört und diese Augen haben dies gesehen. Ein Sohn von Abul Yasar hieß Umair aus Umair und ein Sohn war Yazid bin Abul Yasar, die Mutter war Lababa, ein Sohn war Habib, dessen Mutter Walad war. Eine Tochter war Aisha, die Mutter war Raya. Er nahm auch an der Schlacht von Badr teil und war 20 Jahre alt damals. Er starb in der Zeit von Amir Muawiyah, 55 Jahre nach der Hijra. Welch eine Herrlichkeit diese Personen hatten. Und sie zeigten uns die Treue gegenüber Allah, die Wege der Gottesfurcht und die Wege der tiefen Gehorsamkeit aus dem Herzen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Möge Allah die Ränge dieser Menschen erhöhen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.